Guten Tag. Hallo. Hallo. Da steht Motivation. Ja. Eigentlich bin ich jetzt gerade gar nicht so motiviert. Schönen guten Tag. Wir sind Pithead Studio, machen hier Pithead Studio TV. Sind zwei Entwickler, die hier sitzen und euch hier was über Computerspiele erzählen. Ganz viele Leute Cut. haben gefragt. Nee, wir müssen noch mehr machen, ne? Ja. Ja. Was haben die denn gefragt? Wie motiviert ihr euch, haben die gefragt. No. Die haben das unter den Folgen gefragt oder auch auf dem Discord-Server wurde das gefragt. Woher nehmt ihr eigentlich eure Motivation? Das ist eine gute Frage. Ja. Boah, ey. Das ist wo motiviere ich mich? Haben wir schon mal früher drüber geredet, ne? Was einen auf jeden Fall motiviert, ist, ich nenne das immer gerne bunter Blumenstrauß. Wenn man aus einer Krise raus will, wenn man zum Beispiel nicht motiviert ist, ne, kann das so sein, da hat man halt irgendwie keinen Bock mehr, da an der Sache zu arbeiten oder so, oder will am liebsten irgendwie raus oder so, ja, dann geh raus. Wer macht das? Wer macht das eine Stunde lang, mach irgendwas, ne, wenn es Fliesen legen im Keller ist, ne, was ich jetzt momentan tue, ja, weil da so komische Stellen sind, da müssen Fliesen drauf. Ja, dann mach das. Dann zieh dir den Blaumann an und mach das erstmal. Und danach kommst du wieder und setzt dich wieder hin. So, ja. Das ist Tapetenwechsel. Ne? Bunter Blumenstrauß. Mein Tag versuche ich sag ich mal, mit vielen unterschiedlichen Dingen zu bestücken. So, ja. Dass ich mir am Tag ein Ziel setze, das ich dann auch versuche zu erreichen. Und wenn ich das dann erreicht habe, dann, eine Quest noch. Ja. Lass liegen, mach was anderes, weil sonst läuft man sauer. So, ja. Das heißt also, wenn man tatsächlich irgendwas geschafft hat, das Tagesziel erreicht hat, kann man auch ruhig an einer anderen Sache arbeiten. Gibt ja viele Dinge, die man zu tun hat, so, ja. Auch, weiß ich nicht, eine Fleißarbeit und dann auch eine knifflige Arbeit oder so. Gibt Sachen, wo man sagt, okay, die gehen nicht, die muss man am Stück machen, da musst du den ganzen Tag dran sitzen. Und dann gibt's so diese kreative Energietage. Die gehen mal, die sind mal da und dann sind die weg, dann sind die da. Und dann, wenn man diese Energie hat, dann muss man die ausnutzen und einmal den Fahrtwind mitnehmen. So. Aber wie motiviert man sich, wenn man unmotiviert ist? Es gab mal jemanden, der hat gesagt, das Wichtigste und Schwerste, was du am Tag zu tun hast, ist morgens aufzustehen. Wer war das denn? Ich habe das selber schon mal irgendwo gehört. Ja. Das habe ich nur reproduziert. Ja. Und damit ist vor allen Dingen gemeint, egal was du eigentlich möchtest oder wie lethargisch man gerade ist, das Wichtige ist, die Aktivierungsenergie aufzubringen, irgendetwas zu tun. Ja. Also wenn man jetzt gerade irgendwie total durchhängt und auf der Couch sitzt und denkt, eigentlich wollte ich ja, dann muss man diese Aktivierungsenergie aufbringen, tatsächlich auch aufzustehen. Und das ist, glaube ich, das, worum es da geht. Dieses irgendwie, du möchtest jetzt eigentlich lieber draußen spazieren gehen, tust es aber nicht. Du möchtest jetzt eigentlich mal kurz lieber was anderes machen, tust es aber nicht. Ja. Es geht gar nicht um diese großen Sachen. Ja? Manchmal, ihr kennt das vielleicht, da hat man so Listen von Dingen vor sich. Irgendwie, ja, ich müsste eigentlich noch die Küche putzen, ich müsste eigentlich noch die Wäsche machen, ich müsste eigentlich noch irgendwie mein Referat zu Ende schreiben, ich müsste eigentlich noch Wiki aufräumen, ich müsste eigentlich noch neue Sachen in der Engine kaufen, ich müsste eigentlich noch mich deprimierst du mich aber, du. Das müssen wir alle noch machen, noch. Genau. Und so, und dann geht es gar nicht darum, dass man das alles schafft. Es geht einfach darum, dass man einfach mal eine Sache macht, denn ansonsten fängt man mit gar nichts an. Ja. Und das ist nicht gut. Und wenn du aufstehst und erstmal sagst, ich gehe jetzt mal eine Runde um den Block. Ich gehe jetzt einfach mal spazieren. Ich gehe mal mit dem Hund. Ich gehe irgendwas. Ich koche mir jetzt was. Aber das ist das, was er mit Tapetenwechsel beschreibt. Aus der eigenen lethargischen Situation sich rauszuholen, ist der erste Schritt zu was Gutem. Ja. Und danach kommt der ganze Rest. Das heißt, wenn ich weiß, es ist zu viel, was ich mir vorgenommen habe, dann entzerre ich das halt. Dann tue ich die Hälfte weg. Was soll's, mache ich eh nicht. Und dann nehme ich mir eine Sache raus, die mache ich aber jetzt. Und das ziehe ich dann durch. Und das nächste ist, es gibt immer sowas, also mir geht das jedenfalls immer so, egal ob eine schlechte oder eine gute Phase, es gibt immer irgendwie sowas wie ein Ziel vor Augen. Björn ist zum Beispiel ein totaler Projektmensch. Wenn er irgendwas erreichen will, dann macht er es zu seinem Projekt und wenn es sein Projekt ist, dann wird das was.
Und ich bin irgendwie so ein... Ja, meistens. Doch. Ja, das ist aber irgendwie 1000-mal irgendwie so. Und das ist auf jeden Fall so deine Attitüde. Und bei mir ist es irgendwie so, ich bin so ein Orga-Ziel-Mensch irgendwie. Ich muss mich immer auf irgendetwas freuen. Und wenn auf dem Weg dahin Dinge liegen, die ich eigentlich nicht so mag, aber die sind nötig dafür, dass ich da hinkomme, auf das, was ich mich freue, dann funktioniert das trotzdem. Und das kann alles sein. Also dieses Ziel, was ich vor Augen habe, das kann alles sein. Das kann etwas Großes sein, wie zum Beispiel eine Reise, die ich mir vorgenommen habe. Das kann sowas sein wie ein Spiele-Announcement, was wir uns jetzt vorgenommen haben. Das kann aber auch sowas sein Noch wie... eine Aufgabe. Ja, das kann aber auch sowas sein wie, ich freue mich einfach, jemanden zu sehen, den ich gerne habe, nächstes Wochenende. Oh ja. Ja. Oder das kann ein Mensch sein, irgendwie, der, wenn der um mich ist, dann geht's mir besser. Dann geht's mir gut oder sowas. Also Motivation ist etwas, das kann man aus unglaublich vielen kleinen Dingen schon herausziehen. Gerade in einer Phase, wo alles irgendwie scheiße erscheint, hilft es, wenn man sich auf die kleinen Dinge konzentriert, die aber gut sind. Und dann, wenn man das wirklich macht, dann fallen einem auch unglaublich viele Dinge auf, die wirklich gut sind. Ja, und wenn es irgendwie was ist, Mensch, wir haben jetzt so lange tatsächlich an einem Gartner gearbeitet. Der Garten, der ist jetzt richtig schön. Da darf man dann auch mal stolz drauf sein. Oder so Sachen, also bei uns war das jetzt gerade so in den letzten Monaten, dass wir ja unglaublich viel darauf hingearbeitet haben, zum Beispiel eine neue Firma zu gründen. Und das ist so eine Hürde und so ein Berg. Und wenn man das dann hat, dann ist das auch etwas, da kann man dann sagen, das habe ich jetzt aber auch geschafft. Das ist etwas, das liegt jetzt in der Vergangenheit und das ist etwas, eine Errungenschaft, die man sich dann auf die Fahnen schreiben kann und dann auch sollte, damit das aufs Habenkonto kommt. Ja, es geht auch schon im Kleinen, ne? Kleinere Ziele zu erreichen, ein Bild zu malen oder irgendwas. Das geht ja darum, man steckt sich ein Ziel, das nenne ich dann Projekt, ich will ein Bild malen, das ist ein Projekt, ne? So meinst du das. Genau. Und dann fange ich dann an und so und dann fängt man an rumzuschmieren und so und wenn man es nicht innerhalb von 2 Stunden irgendwie auf einen Stand gebracht hat, den man dann zeigen kann, dann ist man demotiviert. Das ist meistens so der Fall, ne? Und das ist halt diese Teilziele, dann sich zu stecken und zu sagen, so wenn ich das erreicht habe, dann lasse ich es erstmal liegen und gehe am nächsten Tag nochmal dran. Da gibt's halt unterschiedliche Ansätze. Es gibt auch Menschen, die unterschiedlich ticken. Es gibt Menschen, die können dann nicht nochmal da dran gehen. Dann gucken sie sich das nochmal an, das ist doch Kacke und schmeißen dann den Müll. Das weiß ich, dass Menschen unterschiedlich ticken so. Und das heißt, dass ich jetzt jemanden irgendwie rate, das so zu machen, ja, ist dann immer schwierig. Das ist sehr schwierig, weil ich selber so nicht ticke. Ich kann Sachen liegen lassen. Ich habe jetzt unten im Keller die ganzen Fliesen einfach jetzt schon mal so an der Wand, ich habe die jetzt alle geschnitten und dann liegen die da alle und so. Wenn man da hinkommt, dann sieht das aus wie Tetris, ja, momentan. Ja, ist so im Keller, ja. Ne? Und dann weißt du ganz genau, okay, ich habe hier noch 3 Tage, die Dinger an der Wand zu klatschen, das Geschmierse da dran machen und dann, wenn die dran sind, ist ja noch nicht fertig, dann musst du ja noch die Fugen und, weißt du, dann hast du den riesen Krempel da liegen. Ich tick so, das funktioniert so. Für andere ist das dann demotivierend, ne? Das heißt also, sie gucken sich das an, boah, da ist ja noch so viel Arbeit. Das ist wie so ein schmieriger, öliger Faden, so, weißt du? Du packst den und dann willst du den abarbeiten und so und dann popelt sich da so der Popel dann, weißt du? Und das musst du dann eben, kriegst du nicht bewältigt. Das ist mir klar. So, ne? Und wie kann man sich dann motivieren? Vergiss den Popel. Eine Sache rausnehmen. Eine Sache, eine kleine, die du bewältigen kannst innerhalb von 2 Stunden. Dann nimmst du die nächste. Und vielleicht schaffst du noch eine 3. an dem Tag. Und nur eine große Sache am Tag, tatsächlich irgendwie Sachen so zu verteilen. Ja, ich habe jetzt hier meinen Meeting-Tag. Da mache ich jetzt hier 8 Stunden lang Meeting und danach kennen wir uns aus. Glaube ich nicht dran. An sowas glaube ich nicht. Ich glaube immer nur an den bunten Blumenstrauß. Ich glaube daran, wenn man ein Meeting macht, dann machst du ein Meeting am Tag. Dann machst du einen Börsengang. Quatsch. Ein Ämtergang, wollte ich sagen. Nicht an der Börse, sondern zum Amt, ne, so, oder ein Arztbesuch oder ein irgendwie, wenn du dir das so verteilen kannst, dann hast du zwar immer irgendwie was zu tun, aber du kriegst auch immer was fertig. Anstatt irgendwie so, ich mache jetzt diesen Marathon, diesen Harakiri, 1 Tag lang, ich bretter das durch und danach hast du den Rest der Woche keinen Bock mehr. Auf nix. Ja, dann brauchst du erstmal einen Tag Pause von dem Tag, wo du durchgeknüppelt hast. So, ja. Das ist so, das funktioniert in meiner Welt so nicht.
Ne? Kontinuität. Das ist wie ein Muskel trainieren. Das ist dann für mich so. Ja? Das heißt also ein bisschen immer, jeden Tag ein bisschen, vielleicht nicht jeden Tag, einmal die Woche ein bisschen was machen, reicht für Fitness, reicht für irgendwas. Und nicht ins Fitnessstudio gehen, 4 Stunden, dann sich bei Fidex oder McFit oder wie die alle heißen, ja, sich anzumelden da, irgendwie 75 € zu bezahlen. Ich habe keine Ahnung, wie teuer die sind. Damals war das so 75 Mark oder was das gekostet hat, als ich 14 war. Nee, wie alt war ich? 14, 15? 50, ich glaube, für 15 habe ich damit angefangen. Das ist keine Ahnung. So, und da zahlst du dann irgendwann. Und dann kriegst du noch zusätzlichen Frust, weil du nicht hingehst. Ja, eigentlich hast du ja bezahlt, musst ja hingehen. Und dann knüppeln die da 4 Stunden oder so, ja, Leistungssportler, die dann auch so ein Buddy haben dann am Ende und irgendwie nicht, weiß ich nicht, gerade durch die Tür gehen können. Ist ja in Ordnung, ist cool. Aber die haben auch die Motivation dafür, so, das zu machen. Ich könnte das nicht. Mir wäre das zu viel. Mir wäre das zu monoton. Zu viel eine Sache am Stück. Ja, der Björn hat eine große Fresse, der kann gut reden. Ich muss hier 8 Stunden am Tag muss ich knüppeln und muss meinen Scheiß machen hier. Ja, kenne ich. Habe ich auch gemacht. Jahrelang. Ja? Das heißt, eine monotone Sache zu machen und dann da irgendwie die Motivation zu finden, danach sich nochmal aufzuraffen und dann irgendwas zu machen. Ja, einfach machen. Das ist tatsächlich so. Man muss sich hinsetzen und einfach anfangen. Eine Sache fällt mir auch noch ein. Ja. Das ist, nichts ist perfekt. Das heißt, egal was für ein Projekt man macht, guter Punkt. Ja, es ist immer irgendwas geht zwischendurch halt schief. Ne? Das ist irgendwie so ein Gamescom Running Gag auch, wenn du irgendwie dein Spiel ausstellen willst, dann läuft irgendwas ganz derbe schief im Aufbau, in irgendwas fehlt, irgendwelche Kabel sind nicht da, irgendwie, was weiß ich, im schlimmsten Fall die Version stürzt ab, irgendein Mist. Und das ist der Klassiker, das ist immer so. Und das kann man da in die Arena Boost gesehen, so, ja. Ne, wo die Leute dann ein Internet hatten, aber die Version runterladen mussten und da. Nein, zu Hause hatten wir nur einen Nvidia-PC und jetzt läuft er nicht auf der anderen Grafikkarte und so was weiß ich. Aber der springende Punkt ist, das kann man ausweiten auf alle möglichen Lebenslagen. Wenn du irgendwas machst und da hat man Rückschläge, dann ist das ja etwas, das ist nichts Außergewöhnliches, das ist normal. Und das kann man dann auch akzeptieren. Deswegen ist aber nicht alles doof. Ja, dann muss man halt, an der Stelle, hatte ich aufgeschrieben, irgendwie, was macht man denn irgendwie? Lässt man es dann lieber bleiben, weil man dann ängstlich ist und zu vorsichtig, oder ist man dann mutig und macht es einfach trotzdem, auch wenn es vielleicht schief gehen kann, ja? Und unsere Devise ist dann immer zu sagen, ja, sei doch lieber mutig, du hast doch nur das eine Leben. Du hast doch nur den einen, das eine, wo du sagen kannst, irgendwie, entweder ich mach's jetzt oder ich mach's nie. Und dann denke ich mir, ja gut, wenn man das so sieht, dann ist es ja irgendwie cool, wenn man das einfach mal ausprobiert, weil dann kann ich anschließend wenigstens sagen, ich hab's ausprobiert. Ich kaufe mir einen Papagei, den stelle ich dann ins Schlafzimmer. Das ist Motivation und den bringe ich dann bei. Rasier dich! Rasier dich! So lange, bis ich mich dann rasiere. Ob der dann damit aufhört? Also rasieren ist nicht so geil. Habe ich überhaupt keinen Bock drauf. Wenn ich morgens ankomme, sieht aus wie ein Schlemiel, weißt du, dann denkst du, boah, echt, ey. Packst du dir so ins Gesicht und denkst, oh, nee. Musst du machen, ja. Einfach machen. Ja. Einfach schwimmen. Ja, gut. Du hast eine Community-Frage. Ja, genau. Und zwar, die Frage ist, macht ihr eigentlich auch mal eine Folge in in Spielfilmlänge? Was? Jein. Also, hier auf diesem Kanal ist das nicht geplant, einfach aus Zeitgründen. Ich meine, wir machen ja hauptsächlich was anderes und deswegen machen wir das hier vor allen Dingen, Stichwort, lukrativ. Ich zitiere ihn oft, deswegen guckt er immer so. Aber er hat ja auch nicht ganz unrecht. Das heißt, das können wir hier nicht machen, das könnten wir schon mal gar nicht regelmäßig. Aber wir haben uns was anderes vorgenommen, was wir auch immer noch nicht gebacken gekriegt haben. Aber es ist immer noch vorgenommen. Und zwar wollen wir gerne einmal den Stream wieder anschmeißen. Und auf Twitch. Auf Twitch.
auf dem Nachtvogel TV Twitch-Kanal. Und das haben wir auch immer noch ganz fest vor. Aber weil so unglaublich viel zu tun war, haben wir es bisher einfach noch nicht geschafft. Ja. Wir wollen da gerne ein bisschen Musik für euch spielen. Wir wollen gerne auch nochmal, also ich würde gerne nochmal ein bisschen was anzocken. Wir sind hoch motiviert. Und ja, ich habe da auch echt Bock drauf. Ich weiß, du hast da auch voll Bock drauf, aber das war einfach zu viel. Es war einfach zu viel auf einmal und das ist auch die Antwort auf diese Frage. Deswegen geduldet euch noch etwas. Wenn es etwas ruhiger wird, dann nehmen wir dieses nächste Projekt in den Angriff und machen das ab und zu mal nebenbei auch. Gut. Und dann haben wir noch eine Trophy-Box. Ja, was denn? Welche? Und zwar die Pfauenfedern, die habe ich in die Palme gesteckt. Deswegen fallen die gar nicht auf die andere Seite. Ach du, Jümmer. Was? Also. Pfauenfedern sind ja wie Weihnachten. Ach da. Ja, das sind so 2 Stück, die kannst du mal rausnehmen. Und zwar, einmal umdrehen. Gibt es einen vorne oder einen Ja, hinten? da gibt es einen vorne. Das sieht man auch sofort, weil die so hübsch aussehen dann. Also das sind echte Pfauenfedern, die wir geschenkt bekommen haben. Vielen Dank an dieser Stelle an Marc und Ines. Dr. Marc Benecke und seine Frau Ines sind auf einem Tierhof gewesen, wo Tiere aufgenommen werden, die dort gepflegt sind. Wir haben tatsächlich so etwas Ähnliches auch hier bei uns in der Nähe. Und wenn man nämlich hier die Straße runtergeht bei uns und da hinten auf die Felder, dann ist da ein Gnadenhof. Die haben da auch Eselchen und kleine Ponys und Häschen und Katzen, die sonst keiner mehr haben wollte. Und das ist immer ganz schön, wenn man solche Projekte unterstützt, denn die arbeiten ausschließlich ehrenamtlich und haben eine Menge zu tun. Und das, was die irgendwie, das stellt man sich immer so romantisch vor, irgendwie so ehrenamtlich zu finden, ist gar nicht so einfach, weil die Hauptarbeit, die da leisten, ist ja vor allen Dingen, was weiß ich, Mist zusammenfegen und irgendwie alles ordentlich machen und die regelmäßig bei jedem Wind und Wetter zu gucken, dass den Tieren gut geht, dass die Futter haben, dass die Sachen wieder sauber machen und so weiter. Und das ist natürlich, ne, wenn die krank werden, muss sich auch jemand kümmern. Und das ist immer jede Menge Arbeit und die werden ausschließlich aus Spenden finanziert. Und deswegen finden wir das eine tolle Sache und an dieser Stelle erwähnenswert und werden die hier hegen und pflegen. Die kommen in unsere Sammlung. Vielen Dank. Vielen Dank fürs Zuschauen und seid auch nächste Woche wieder dabei, wenn es heißt Pittet Studio TV. Genau. Macht's gut. Bis dann. Die sehen aus wie Augen, ne? Voll schön. Guck mal hier.